Kurze Sätze mit nachdem Nachdem ich gegessen habe, schlafe ich. Nachdem ich gegessen habe, schlafe ich. Nachdem ich gegessen habe, schlafe ich. Nachdem er ankam, rief er an. Nachdem er ankam, rief er an. Nachdem sie weg ist, räume ich auf. Nachdem sie weg ist, räume ich auf. Nachdem sie weg ist, räume ich auf. Nachdem wir gespielt haben, sind wir müde. Nachdem wir gespielt haben, sind wir müde. Nachdem wir gespielt haben, sind wir müde. Nachdem der Film endet, gehen wir nach Hause. Nachdem der Film endet, gehen wir nach Hause. Nachdem sie anrief, ging ich los. Nachdem sie anrief, ging ich los. Nachdem sie anrief, ging ich los. Nachdem du gegessen hast, wasch das Geschirr. Nachdem ich aufwachte, fühlte ich mich besser. Nachdem ich aufwachte, fühlte ich mich besser. Nachdem ich aufwachte, fühlte ich mich besser. Nachdem wir schwommen, waren wir ungerlich. Nachdem wir schwommen, waren wir ungerlich. Nachdem der Unterricht endete, ging ich nach Hause. Nachdem der Unterricht endete, ging ich nach Hause. Nachdem ich aufwachte. Nachdem ich aufwachte. Nachdem ich mich wieder aufwachte. Nachdem ich aufwachte. Ich freue mich.